Spät nachmittags knackt das Lagerfeuer, staubige Pferde schnauben und irgendwo klappert der emaillierte Kaffeetopf. In solchen Momenten zählte für Cowboys nicht der Luxusgeschmack, sondern schlicht ein Teller, der den nächsten Tagesritt sicherte. Genau deshalb schauen wir jetzt auf 15 preiswerte Gerichte, mit denen sie draußen überlebten. Bohnen mit Speck bildeten das unangefochtene Grundgericht am Lagerfeuer. Sie lieferten aus wenig Geld viele Kalorien, brauchten kaum Pflege und ertrugen tagelange Hitze ohne merkliche Schäden. Im gusseisernen Topf quollen über Nacht 3 Liter Pinto-Bohnen, die am Morgen mit einer handgroßen Scheibe Salzspeck 4 Stunden köchelten. So wehte bereits zum ersten Sattelgriff der kräftige Duft, der die nächste Brotration ankündigte. Sauerteig-Biscuits kamen gleich danach, weil sie den Cowboys frisches Brot ganz ohne gekaufte Hefe verschafften. Ein ständig gefütterter Vorteig überdauerte Wochen, obwohl Temperatur und Luftfeuchte schwankten. Ein Dutch-Oven mit Glut oben und unten buk in knapp einer halben Stunde rund 12 Handteller große Biscuits, deren Krume eindrucksvoll aufriss. Sobald der Deckel klapperte, wartete schon der harte Ersatzkeks als Gegenspieler. Hartkeks, ursprünglich von Seeleuten übernommen, diente als nahezu unverderbliches Reservebrot. Dem zähen Teig fehlte beinahe jede Feuchte, weshalb der fertige Keks monatelang knackte wie trockene Rinde. Ein Stück maß ungefähr 8 Zentimeter und wurde meist in Bohnenbrühe oder Kaffee getaucht, um Zähne und Geduld zu schonen. Danach sehnte sich jeder nach Fleisch, und genau das hing bereits über dem Rauch. Rinderdörrfleisch füllte diesen Wunsch, sobald ein schwaches Rind geschlachtet oder ein günstiger Ankauf gelang. Dünne Streifen wurden gesalzen, mehrere Stunden über Wacholderrauch getrocknet und schrumpften dabei auf ungefähr 1/3 ihres ursprünglichen Gewichts. 1 Kilogramm Rohfleisch ergab so nur noch 350 Gramm zähes, aber eiweißreiches Jerky, das unterwegs kaum Platz beanspruchte. Kaum war die Portion im Mund weicher geworden, verlangte der Magen nach Kohlenhydraten aus Mais. Maisdodgers sprangen ein, wenn Grieß statt Mehl übrig war. Grober Maisgrieß verband sich mit heißem Wasser und etwas Speckfett zu einem festen Teig, der ohne Eier auskam. 2 Becher Masse ergaben faustgroße Klöße, die im heißen Fett schwammen, bis die Oberfläche goldbraun knisterte und ein süßer Röstaroma entstand. Gerade noch dampften die Bällchen, da schlugen schon erste Tropfen Sirup in eine andere Pfanne. Flapjacks ersetzten sonntäglichen Kuchen mitten in der Wildnis. Mehl, Wasser, Backpulver und Schmalz reichten, damit dünner Teig vom Löffel glitt und auf den heißen Pfannenboden zischte. Ein geübter Koch wendete pro Minute einen Fladen von gut 20 Zentimetern Durchmesser, bestrich ihn anschließend mit Melasse oder flüssigem Speckfett. Die süß-salzige Mischung machte schnell durstig und lenkte alle Blicke auf den kochenden Kessel Kaffee. Trailhash verband Reste zu einem völlig neuen Teller voller Kruste. Gewürfelte Kartoffeln, Zwiebeln und kleingeschnittenes Jerky landeten gemeinsam in der Stahlpfanne und brutzelten, bis Stärke und Fett eine knackige Schicht bildeten. Eine Messerspitze Pfeffer hob den rauchigen Geschmack, während der Holzspatel knusprige Stücke zusammenkratzte. Sobald die Pfanne leer war, wanderte sie unverzüglich zurück ins Feuer für den nächsten dunklen Trank. Cowboy-Kaffee war eher Ritual als bloßes Getränk. Grob gemahlene Bohnen kochten frei im Wasserkessel, bis sich dunkelbrauner Schaum zeigte und der Duft jedes Gespräch verschluckte. 1 Esslöffel kaltes Wasser ließ die Schwebstoffe absinken, sodass der bittere Sud in emaillierte Becher floss und kräftig nach Rauch schmeckte. Mit aufgewärmten Sinnen rückte ein würziger Eintopf in den Mittelpunkt. Chili con Carne brachte willkommene Abwechslung, wenn Bohnen allein den Gaumen langweilten. Getrocknete Chilischoten, Fleischstücke und Tomaten aus der Blechdose garten stundenlang, bis alles sämig ineinander überging. Ein halber Fingerhut Kreuzkümmel balancierte die Schärfe aus und galt zugleich als Mückenschreck entlang sumpfiger Flussläufe. Nachdem der letzte Löffel geschluckt war, erinnerte der Koch an verborgene Innereien für den nächsten Topf. Some of a Gun Stew wurde nur gekocht, wenn frisch geschlachtete Kälber verfügbar waren. Herz, Leber, Knochenmark und sogar etwas zartes Gehirn landeten direkt nach der Zerlegung im brodelnden Sud. Ein kompletter Innereiensatz ergab etwa 8 dampfende Portionen, deren hoher Eisenanteil einen fast metallischen Duft verbreitete und erschöpfte Reiter rasch belebte.
Sobald die Knochen leer gelutscht waren, tasteten hungrige Hände nach süßem Nachtisch. Trockenfrüchte mit Melasse lieferten draußen seltene Vitamine und verdrängten das ewige Salz. Gedörrte Pfirsiche oder Apfelscheiben quollen in lauwarmem Wasser auf, verdoppelten ihr Volumen und wurden dann mit einem dünnen Melassefilm überzogen. Diese Schicht sperrte Sauerstoff aus und hielt das Obst selbst bei Temperaturen über 30 Grad mehrere Tage genießbar. Der fruchtige Restsaft passte ideal zum nächsten Frühstücksbrei. Haferbrei war das schnelle Morgenritual, solange die Pferde noch angebunden standen. Haferflocken quollen in siedendem Wasser binnen 10 Minuten, quollen auf und gaben sofort sättigende Stärke frei. Ein halber Becher Kondensmilch oder eine Kelle Speckfett steigerte den Kalorienwert auf weit über 600 pro Portion und ersetzte fehlende Butter. Kräftig gestärkt lauschten die Männer dem Klirren, das eine improvisierte Restesuppe versprach. Mulligan Stew entstand, wenn jeder Cowboy eine Kleinigkeit beisteuerte und Gemeinschaft wichtiger war als Rezepttreue. Bohnen, Mais, übrig gebliebene Wurzelstücke und gelegentlich ein schmächtiges Kaninchen kochten, bis kaum noch Einzelteile erkennbar waren. Eine blecherne Suppenlöffelspitze Salz genügte, weil viele Zutaten sowieso gepökelt kamen. Noch bevor das Feuer herunterbrannte, dachte der Koch an die konzentrierte Notration für lange Märsche. Pemmikan übernahmen Cowboys von den Lebensweisen der nordamerikanischen Ureinwohner, denn Haltbarkeit schlug jeden anderen Vorteil. Zerriebenes Dörrfleisch vermischte sich mit erhitztem Talg und getrockneten Beeren, bis eine feste, glänzende Masse entstand. Ein Würfel von ungefähr 100 Gramm lieferte genug Kraft für einen halben Arbeitstag im Sattel und blieb monatelang genießbar, solange er kühl und trocken ruhte. Mit vollem Magen fiel der Blick auf eine letzte Soße, die Kaffee und Fett vereinte. Red Eye Gravy verband den Bodensatz der Speckpfanne mit starkem Kaffee zu einem dünnen, pfeffrigen Sud. Nachdem die Speckstreifen ausgelassen waren, löschte der Koch die braunen Krusten mit einem Schöpferkaffee ab und rührte, bis sich alles löste. Die bernsteinfarbene Flüssigkeit schmeckte salzig, leicht bitter und passte zu Biskuits, Maiskuchen oder kaltem Hartkeks gleichermaßen. Sobald der letzte Tropfen getunkt war, klappte der Dutch-Oven-Deckel zu und der nächste Tagesritt begann. All diese Speisen wirkten grob und einfach, doch sie kombinierten Haltbarkeit, Brennwert und minimale Zubereitung auf engstem Raum. Keine davon verschlang viel Geld, sobald Bohnen, Mehl und Salz einmal im Chuckwagon lagen. Gerade deshalb prägten sie das Bild des Cowboy-Alltags stärker als jeder Sporenklang oder Revolverschuss. Wer heute ein Feuer knacken hört, weiß nun, welche 15 Gerichte einst das Überleben auf dem Trail sicherten.